Yeah, hello. My name is Ralf Schreiber. I'm the initiator and president of the organization Schach for Kids, in English Chess for Kids. Many thanks to World Chess Organization for making this possible at the London Congress. I give the presentation in German. Der Titel der Präsentation ist Schachpädagogik für Kinder ab 3 Jahren. Diese Präsentation hat sehr viele Seiten, damit Sie später im Internet die Möglichkeit haben, sich etwas mehr zu informieren. Außerdem sagen Bilder mehr aus als meine Worte. Schach für Kids gibt es seit 17 Jahren, hat das Ziel, die persönliche und individuelle Entwicklung von Kindern ab einem Alter von 3 bis aber 10 Jahren mit dem Hilfsmittel Schach zu fördern. Dies ist meine Tochter Sarah, die im Alter von 2,5 Jahren den großen Willen hatte, Schach spielen zu lernen. In den Folgejahren bemerkte ich bei Sarah Entwicklungssprünge, die schachtypisch waren. Das war dann der Start für Schach für Kids. Begonnen haben wir mit einem großen Praxisversuch. Dieser fand in 9 Städten in Deutschland statt. Teilgenommen haben 3000 Kinder aus 157 Kindergärten. Die Ergebnisse kurz eingegangen. Der Test ging über ein Jahr. Alle Kindergärten haben danach einen größeren Fragenkatalog ausgefüllt und alle Fragen wurden sehr, sehr positiv beantwortet. Hier dargestellt ein paar Ergebnisse. Erwähnenswert hierbei sind, dass bei einigen Kindern Hochbegabung festgestellt wurde, was ohne Schach nicht möglich gewesen wäre. Auch auffällig war, dass die Sprachentwicklung gefördert wurde. Wegen der sehr guten Ergebnisse folgte eine wissenschaftliche Studie. Diese Studie sollte feststellen, ob Schach in die Entwicklung von Kindergartenkindern fördert und ob es ein pädagogisches Hilfsmittel ist. Die Studie fand mit 500 Kindern aus 11 Einrichtungen statt. 8 Einrichtungen haben sich regelmäßig getroffen und haben hierbei ihre Erfahrungen ausgetauscht. 3 waren unabhängig davon und haben trotzdem die gleichen positiven Ergebnisse erzielt. Die Erkenntnisse wurden auf unterschiedlichste Weise erfasst. Es gab über 7200 auswertbare Szenarien. Die Beobachtung dieser Szenarien bzw. diese Erfassung erfolgte unter anderem von 3 Fachkräften, unabhängig voneinander, die diese nicht nur erfasst, sondern eben auch entsprechend dann unabhängig voneinander bewertet hat. Zusätzlich wurden die Kinder, Eltern und das Fachpersonal entsprechend interviewt. Alle erhielten im Endeffekt in ihren Bereichen die gleichen Fragen. Die Fachkräfte berichteten, dass Schach für die Kinder ein Highlight war, die Atmosphäre in der Einrichtung sich beruhigt hat und die Kinder haben sich gegenseitig geholfen. Das Gewinnen stand nicht im Vordergrund, die Kinder wurden geduldiger, haben sich konzentriert, ihr Sozialverhalten und die Kommunikation wurden erheblich gefördert. Das räumliche Denken wird angeregt, die Regeln einzuhalten wird erlernt und die Kinder konnten plötzlich länger ruhig sitzen. Auffällig war auch das faire Verhalten der Kinder untereinander. Und ja, auch Kinder in diesem Alter können 3 Züge im Voraus denken. Kinder übrigens mit einer Sprachblockade fanden plötzlich ihre Sprache durch das Schachspiel wieder. Die Studie hat festgestellt, dass die Lehrmethode von Schach für Kids ein neues pädagogisches Hilfsmittel ist, das das Sozialverhalten und die Sprachentwicklung fördert. Die Studie gibt es auch als Buch mit dem Titel Schach im Kindergarten. Ja, aus den ganzen Beobachtungen entstand die Schach für Kids Lehrmethode, natürlich die dazugehörigen notwendigen Materialien. Diese Punkte sind Grundlage für die Umsetzung. Schach wird in einem ganzen Kindergartenjahr eingebunden. Wenn zum Beispiel der Turm erlernt wird, beschäftigen sich die Kinder mit Burgen und Schlössern. Beim Bauern zum Beispiel mit einem Bauernhof.
Des Weiteren ist unsere extra erstellte Spielform wichtig, das Chipschach, das später noch erklärt wird. Die Fachkräfte werden von uns in Tagesseminaren geschult, wobei unsere Lehrmaterialien allerdings auch selbsterklärend sind, also die Seminare sind nicht zwingend notwendig. Wir unterrichten unsere Lehrmethode auch an Berufsschulen und an einer Universität und bilden damit die angehenden Fachkräfte direkt mit der Methode aus. Wir haben unsere Spiele nach den Wünschen der Kinder erstellt und haben Farbe ins Spiel gebracht. Dies eben blau und gelb. Ja, hier sehen wir unsere Fachliteratur, ein Überblick, ein Übungsheft für Kinder, ein Begleitheft für die Fachkräfte und ein schachpädagogischer Leitfaden für den Kindergarten. Außerdem haben wir ein spezielles Memo-Schach erstellt, was dazu dient, zum Beispiel die Zahlen und Buchstaben zu erlernen und eben auch das Legen der Schachfelder, was das räumliche Denken fördert. Ja, hier sehen wir unsere eigens erstellte Großschachanlage für Kinder. Ja, und hier sehen wir das Chipschach. Die meisten Kinder erlernen ja das Schachspiel von ihrem Opa oder eben vom Vater. Der hat gar keine andere Möglichkeit, als alle Gangarten zu vermitteln. Ja, dann geht's auch los und es wird schnell unübersichtlich und siehe da, der Opa gewinnt auch noch. Nach wenigen Spielen verschwindet das Spiel dann irgendwo im Schrank oder im Regal. Wir haben die Methode Chipschach erstellt, damit Kinder die Möglichkeit haben, auch mit nur einer einzigen Figur spielen zu können. Hierzu kommt das Schachbrett dazu, dass die Chips eben dafür sorgen, dass die Fläche übersichtlich bleibt und nur die zu erlernende Figur steht tatsächlich im Vordergrund. Hier sehen wir zwei Beispiele. Bei der linken Übung lernen die Kinder, dass nicht immer der direkte Weg möglich ist, wie eben auch im Leben. Der Ablauf der Übung hat einen pädagogischen Hintergrund und die Aufgaben fördern die Kinder in der Entwicklung. Das Unternehmen IBM hat uns als Sponsoring Chipschach digitalisiert. Hierzu war eine spezielle Programmierung nötig. Und der Computer ist inzwischen ein fester Bestandteil im Haushalt und hiermit werden Kinder bereits im Kindergarten sicher an diese Technik herangeführt. So sieht Chipschach digital aus, die Oberfläche. Und hier einfach mal so eine Übung, wie die Kinder auch gegeneinander dann entsprechend spielen können. Ja, die nächsten Folien sollen ein paar Eindrücke vermitteln. Schach fördert eben die Entwicklung, macht Spaß, fordert heraus, ist Bildung, hat viele Möglichkeiten hier mit der Großschachanlage für Kinder, mit dem ganzen Körper die Gangarten erlernen, in Ruhe oder aber in der Gruppe, mit allen Sinnen. Ja, die Kreativität ist uns wichtig. Hier ein Spiel aus Toilettenrollen und Bierdeckeln. Felder werden gelegt, was das räumliche Denken eben fördert. Malen, kneten, töpfern. Hier wurde ein Turm gebaut oder werden Kappen gemacht als Läufer. Es wird gebacken. Schachspiele werden aus Ton erstellt, Kostüme basteln und Lebensschach spielen, arbeiten im Schach für Kids Übungsheft, Schach als Thema in der morgendlichen Besprechung. Ja, Mädchen spielen gegen Jungen auf Augenhöhe. Unsere Lehrmethode wird aber auch eben in der Grundschule eingesetzt. Wir haben in vielen Fällen dafür gesorgt, dass Schach Pflichtfach in den einzelnen Schulen wurde. Ja, hier sehen wir rechts ein spannendes Foto, haben wir hier schießen können. 5-jährige Kinder, die Schachfiguren durch Spielzeugautos ersetzen. Der Mercedes ist der König, der BMW die Dame. Und da stellt sich einfach die Frage, hätten Sie die Fähigkeit, so eine Schachpartie zu spielen? Ja, Jungs lieben die Dame, Mädchen den Springer.
Und unser System wird auch bei frühkindlichen Autismus eingesetzt. Sowie in Förderschulen für Kinder mit Lernschwächen. Ja, durch Schach wird frühzeitig die Integration selbstverständlich. Und Kinder in diesem Alter spielen eigentlich geschlechtergetrennt und in der gleichen Altersklasse. Dass ein 3-jähriges Mädchen hier links gegen einen 6-jährigen Jungen rechts spielt, schafft überhaupt kein anderes Spiel im Kindergarten. Ja, die Lehrmethode hilft den Pädagogen bei der Dokumentation. Pädagogen lernen mit den Kindern, von den Kindern und Kinder lernen von anderen Kindern. Unsere Studie hat widerlegt, dass das Spielverhalten wie Mädchen spielen mit Puppen und Jungs mit Autos, dass dies anerzogen wäre. In der Studie wurde festgestellt, dass Mädchen ihre Figuren schützen und Jungs machen Beute. Dies hat einen genetischen Hintergrund und wurde sicherlich nicht von uns oder von den Eltern zuvor anerzogen. Hier sieht man, wie Kinder im Übungsheft arbeiten, ein Schachbrett aus Bierdeckel basteln und rechts werden Felder gemessen. Ja, hier war das Thema Springer und Turm. Und gerne möchte ich Ihnen noch kurz ein paar Aktivitäten von Schach für Kids zeigen. Hier eine Lebensschachaktion im Kindergartenalter und im Grundschulalter. Die Kinder haben sich entsprechend verkleidet und gebastelt und setzen das Gelernte auf der großen Plane um. Wir richten Kinderfeste aus mit selbst erstellten schachbezogenen Spielgeräten. Wir setzen Kunstwettbewerbe um. Hier unten links sieht man zum Beispiel ein Schachspiel aus Plastikmüll. Ja, wir sind auf Messen vertreten, links auf einer Spielemesse, rechts auf der CeBIT in Hannover mit einem eigenen Chipschach-Digitalstand von IBM umgesetzt. Ja, Kinder erlernen mit Chipschach digital den Computer kennen. Wir setzen Fotowettbewerbe um. Und bei unserem Nebenprojekt Schach für Kids Plus gehen Kindergartenkinder in Seniorenheime. Die Kinder bringen den älteren Frauen mit Chipschach das Schachspiel bei. Wichtig ist hier der soziale Effekt. Es gibt plötzlich neue Omas und Enkelkinder. Ja, Schach funktioniert in den Seniorenheimen, weil es eine ruhige Spielform ist. Hier sehen wir das nochmal mit einem größeren Schachspiel. Ja, Wladimir Kramnik spielte in einem Schach für Kids Kindergarten gegen 25 Kinder Schach und aber auch Chipschach, sowie online gegen einen Kindergarten mit weiteren 15 Kindern. Es geht das Gerücht sogar um, dass er diese Partie tatsächlich verloren hätte. Ja, Schach für Kids wurde auch geehrt. Hier mit der höchsten Auszeichnung des Deutschen Schachbundes, dem Deutschen Schachpreis. Die katholische Kirche ernannte mich zum Schutzengel für Kinder. Und für die Einführung von Schach für Kids erhielt ich den Bundesverdienstorden der Bundesrepublik Deutschland. Schach für Kids zertifiziert selbst auch nach entsprechenden Kriterien, auch Bildungseinrichtungen, die eben diese Methodik umsetzen. Und wir arbeiten insbesondere im Bereich der Talente mit entsprechenden Talentorganisationen zusammen, weil eben das System hier Begabungen und Talente zutage bringt, die dann, wenn sie erkannt sind, auch gefördert werden können. Ja, ein paar Fakten und Zahlen über unsere Tätigkeiten in den bisherigen 17 Jahren. Weit über 164.000 Kinder wurden durch die Initiative in der Entwicklung gefördert. Und von den 3.470 ausgebildeten Fachkräften waren übrigens 90% Frauen. Von den Teilnehmern konnten 95% bisher überhaupt kein Schach. Ja, zum Abschluss hier ein Zitat
der Kindergartenleitung bei der wissenschaftlichen Studie. Aber das letzte Wort soll ein 5-jähriges Kindergartenkind haben, das bei einem Fernsehinterview klarstellt, dass Schach gar nicht so kompliziert ist. Yeah, thank you for your attention, and I hope it was interesting for the London Congress. And do not forget, chess is not so complicated.